Nehme den Blickkontakt auf und nimm einen Schluck von deinem Getränk. Schmunzle ein wenig und schau ganz schnell auf den Boden. Nimm wieder den Blickkontakt auf. Grüße deine Freundin und zeige, dass du nicht alleine hier bist. Nimm wieder den Blickkontakt auf und beiße auf deinen Lippen. Noch fester. Zieh deine Augenbrauen hoch. Schau weg und grunze. Lach rüber und reiß deine Augen ganz weit auf. Tanze ein wenig. Tanze noch mehr. Sag, ich liebe dich. Schick einen Kuss. Schick zwei, drei Küsse. Sag noch einmal, ich liebe dich. Und das, Leute, bringt alle zum Schmelzen.